Also die kann man nicht verfehlen oder so. Beziehungsweise man sieht Da die da habe ich vorne. Extra einen Rot genommen, damit man sieht, wer das ich bin. Ja. Wenn ich heute auf dem Mount Chiliad oben stehe, würde ich dich sogar noch sehen. Oder wenn ich auf dem Mount Chiliad oben würde stehen, würdest du mich sehen. Logisch. Ja, ich habe es schon lustig gefunden. Ja, Monster Truck. Ich hasse das, aber plötzlich, wenn sie so überziehen. Hast du mir auch drin? Ja, Viele Runden? 10. 7. Hallo? Kommen so schnell! Da bin ich, du Wichser, hör auf. Hey, ich kann meine Rakete nicht abschiessen. Hier ein Monster Truck aufs Dach gelegt. Ich habe meine Rakete nicht können abschiessen. Hä, wieso Position 6? Alter! Was läuft da? Was? Ich bin Position 6. Ja, jetzt bin ich Fünfter. Hä? Irgendwie bin ich auch. Hä? Irgendwie hat es bei mir irgendwie gelaggt für eine Sekunde. Und ich habe nicht mehr, und ich habe irgendwie, bin irgendwie eine Runde gefahren, ohne dass irgendwie die zählt hat. Was? Ey, ja, was machen? Hä? Das ist super komisch, Mann. Ja. Nein, damn it! Du bist so ein Dummer. Sorry! Weißt du, du schreist noch hure nein, Döme und aber mich weg und schiessest mich ab, ey. Was läuft mit dir? Ja, das habe ich aber schon geschafft. Nein, Döme! Du fragst mich gleich um. Nein. Verdammt. Ah, 16 Player, ey. Wow, oh, diese Kollision. Ja, jetzt bin ich Dritter, danke. Nein, der halt nicht verdammt lang auf da. Ja, der macht die Arschlochfinger zeigen, nice. Der Hannes ist immer noch Erster. Ne? Viel Erfolg. Jetzt bin ich Zweiter. Jetzt geht der Hannes doch überschmissen. Der Fabrizio. Schau, der Hannes. Das Ja, ist der ich Erste, finish oder? ihn noch. Das ist doch der Erste gewesen. Ja, ich habe Bist jetzt du noch der Erste? Hä? Bist du jetzt der Erste? Nein, ich habe eine Runde Rückstand. Weil irgendwie meine erste Runde nicht gezählt hat. Korrekt. Also warte, ich muss den noch ein bisschen aufhalten. Das hast du etwa drei, vier Mal gesagt jetzt. Ja, ich lasse Ha. nur selber zu. Ja, ich habe es schon ein paar Mal gemerkt. Das ist aber der Fabrizio, der ist aber noch nicht so weit von dem gekommen. Huch! Huch! Ich bin verschrocken, ich plötzlich bist du gewesen. Ja, der Schuss ist schon komisch ab. Da ist schon wieder der Fabrizio, der ist schon tausendmal überholt. Ja, der ist schon letzter. Anscheinend hat er auch gerne Platten. Hier vorne ist er, Mann, der Wichser. Yes! Ja, ne. Jetzt bin ich Erster. Ja. Hast du gesehen, hast du noch umgefragt. Wow! Hau ab, Mann. Vergiss, ich bremse ab. Nicht mich, der andere. Ah, jetzt sehe ich schießt noch mehr. Die Uhr hat Schmier mitgenommen, Mann. Wo, da kommt ein Schmier runterzufliegen. Wow! Ey, der andere bremst richtig ab, zu mich umbringen im Fall. Er hat dann dreimal zweimal abgeschossen und dann hast du ihn können auch umbringen. Jetzt haben wir alle keine Angst vor mir da. Oh, der Fabrizio. Wenn ich komme, Mann, dann siehst du, wo du auf die Seite, Mann. Der Fabrizio. Ey, was ist denn eine Kamera ansetzt? Fabrizio! Jetzt drei. Einer ist raus. Ja. Weißt du, was sind eh nur mehr zwei noch drin, weißt du? Wow! Wie der geflogen ist. Nice! Hallo! Hör auf! Ich nehme dich wieder mit. Ich verliere noch einen. Jetzt bin ich Zweiter weg dir, Mann. Auffressen! Alter. Hey, die Schmier, Mann. Hui! Hast du sogar auf mich geschossen? Nein. Ernsthaft auf mich geschossen? Nein. Nein, Döme. Ich habe wirklich nicht auf dich geschossen. Du warst ja nie ein guter Lügner gewesen. Mein Bestli. Tanzmuni kommt da. Oh, jetzt habe ich den Fabrizio abgeschossen. Der, den du gerammt hast, habe ich abgeschossen. Nein! Oh, das Halbtour ist voll am Grinden, Mann. Oh, sorry Fabrizio. Yeah. Der hat umgebracht. Und. Yeah! Erster!